Ich habe keine Ahnung, wo du herkommst, aber ich verspreche, ich bring dich nach Hause. Je, hast du sie nicht mehr alle? Ist mir egal, ob du mich für verrückt hältst. Er ist nicht gefährlich. Jetzt guck doch. Everest ist noch ein Kind. Sie sind hinter dir her. Los, schneller! Du kannst zaubern? Das ist unmöglich! Das ist der Wahnsinn! Everest im Kino. Das ist der Wahnsinn!